Unbewusstsein des sterbenden Vogels liege ich in der Sonne und stelle mir vor, wie eine springende Katze, ein springender Schlund zum Himmel emporschießt, um sich den Vogel zu schnappen, und dieser würde mitten aus dem Kampf, aus dem Nähen gerissen würde und es vielleicht langsam erstichen von Magensäure zerfressen, während dieser Vogel dem Bewusstsein der Ewigkeit nah und zugleich in Vogelsprachen schrei aus Bayern, nein, doch zu spät. Ich merke schnell, das Leben hat wenig Romantik.